Hallo Leute, heute geht es mit dem Sing-Alarm an die frische Luft. So und schnippt. Äh, Moment mal, ich will nicht auf eine Wiese, ich will ans Meer. Was ist denn jetzt? Hey, hallo Mai. Du, wir sehen uns später, ja? Okay, also jetzt nochmal. Ich möchte bitte ans Meer, an den Strand und mich sonnen. Ah, na wer sagt's denn? Ach, herrlich, so ist das schön. Oh, Moment mal, jetzt schiebt sich da eine dicke Wolke vor die Sonne. Wie soll ich mich denn da jetzt sonnen? Ja, mit Singen natürlich, Singa, da kommt der Sonnenschein von ganz alleine. Echt? Na, dann sing mal schnell vor. Ich krieg nämlich schon Frostbeulen. Los geht's. Wollt ihr auch ans Meer? Na dann singt jetzt zusammen mit Tom Lehl in unserem ersten Mal. Song, was geht ab?